Also kurz zum Aus- und Einblenden von Beschriftungen in der Legende. Ihr habt jetzt einfach irgendwelche Daten reingenommen von der Aufgabe 1. Ihr könnt das machen in den Eigenschaften der Legende. Dazu klickt man einfach doppelt auf die Legende. Und wenn man da oben auf Items geht, sieht man die ganzen Layer, die Teil der Legende sind, nochmal aufgelistet. Und da kann man auch nochmal doppelt draufklicken, wo nur ein Fenster dann aufscheint. Und in dem Fenster unter General seht ihr da die einzelnen Beschriftungselemente, die kann man da aus- und einblenden. Ich blende da jetzt zum Beispiel mal das Heading aus. Also Layer-Name ist klarerweise der Name hier links. Heading ist dann der Name der Spalte sozusagen. Das wäre in dem Fall das LW. Genau, und wenn ich das zum Beispiel ausblende und schauen wir da rechts, was passiert, wenn ich das übernehme. Man sieht, da ist jetzt das LW verschwunden. Wenn umgekehrt geht es natürlich auch. Wenn ich jetzt im zweiten Layer sage, ich würde den Namen ausblenden und sage, okay, ist jetzt nur mehr das Heading sichtbar. Also das geht so, das Ganze. Und zum Umbenennen von diesen Beschriftungen ist es am einfachsten, wenn man links im Table of Contents zweimal draufklickt auf den Namen. Achtung, nicht doppelklicken, sondern zweimal. Sprich, ich klicke einmal zum Markieren und dann ein zweites Mal zum Ändern und dann kann man da einfach schreiben. Zum Beispiel. Und das wird dann in der Legende übernommen. Gleich geht das fast immer auch bei den Headings. Also ich habe jetzt hier mein Heading und klicke da auch einfach zweimal drauf und kann das auch ändern und ihr seht, das wird in der Legende übernommen. Was nicht geht leider ist, wenn man eingestellt hat in der Symbology Proportional Symbols, da habe ich eben die Spalte Tierhalter ausgewählt. Und da geht das leider ganz einfach nicht. Also wenn ich da jetzt zweimal draufklicke, passiert nichts. Das würde ich jetzt einfach umgehen, indem ich zum Beispiel in der Legende sage, ich will das Heading einfach weg haben. Jetzt ist es doch mal weg und dann kann ich ja als Name vom Layer einfach was eingeben und dann schaut es dann halt so ganz normal und okay aus. Gut.